Ihr Lieben im Fädel, in der Gemeinde und wo auch immer, eine kleine Videobotschaft von uns. Meine allererste Schallplatte war von Herbert Grönemeyer. Das letzte Lied auf der Scheibe, ihr merkt, ich bin ein Kind der 80er, heißt Angst. Ein recht unbekanntes Lied mit einem unfassbar guten Text. An einer Stelle heißt es: Angst vor dem Ende, Angst rauszugehen. Wir sind uns alle verdächtig, Angst in die Augen zu sehen. Vielleicht spüren wir nicht alle nackte Angst, aber ganz sicher haben wir ein ungutes Gefühl in der Magengegend. Jede Begegnung fühlt sich merkwürdig an. Wir laufen in Bögen umeinander, weil es notwendig ist. Keiner möchte anstecken und mehr noch, keiner möchte angesteckt werden. Dann die emotionalen Appelle der Politikerinnen und Politiker, die bewegenden Bilder aus Italien. Und dann doch die Angst. Da ist sie. Wir dürfen sie auch haben, die doofe Angst. Angst nervt, weil sie das Atmen eng macht und den Blick einschränkt. Und sie macht unglaublich schlechte Laune und schafft Misstrauen gegen jeden und gegen alles. Es gibt eine kleine Geschichte gegen die Angst. Jesus geht beten. Die Jünger brechen ohne ihn auf, steigen in ein Boot und fahren los. Ein Sturm kommt auf. Das Boot droht zu kentern. Alle haben Angst. Da auf einmal kommt Jesus ihnen auf dem Wasser entgegen. Petrus will das auch auf dem Wasser laufen können. Na dann komm, los. Nach ein paar Schritten spürt Petrus den Sturm toben und geht unter. Jesus zieht ihn aus dem Wasser und fragt: Warum vertraust du nicht? Geschichte beendet. Gegen die Angst hat Jesus ein einfaches Mittel: Vertrauen. Hätte Petrus vertraut, hätte er sogar auf dem Wasser laufen können. Wenn das so einfach wäre, lieber Herr Jesus, wenn man erst mal kopflos ist, wird Vertrauen schwierig. Dann wird sogar das Klopapier knapp. Also das Gegenteil versuchen, Vertrauen schenken. Lasst uns zusammenstehen und einander vertrauen. Ich vertraue dir, dass du genug für mich übrig lässt. Du vertraust mir, dass ich dich nicht absichtlich anstecke. Wir vertrauen uns, dass wir hier gemeinsam durchkommen. Grönemeyer singt: Angst stellt ruhig, Angst kriegt klein. Schluss damit. Wir lassen uns nicht klein kriegen. Wir stehen jetzt zusammen. Wir wackeln nicht. Wir passen gut aufeinander auf. Dann schaffen wir es. Unaufgeregt und gemeinsam. Euer Pfarrer Rollbühler.